Treffpunkt Feine Geister. Und heute habe ich den letzten Glendalough auf dem Fass, den Wild Irish Gin. Und ist ein Gin aus Irland, Wild Botanicals, und sie sagen hier, da sind nur Kräuter und Früchte in der Nähe der Brennerei, also die in der Nähe der Brennerei geerntet werden, die dort verarbeitet werden. Und vorne sieht man wieder St. Kevin drauf. Auf der Flasche stehen sie leider nicht drauf, aber ich habe die, ich habe die Früchte und Kräuter habe ich hier aufgeschrieben bekommen. Holunderblüte, wilde Himbeere, Rosen, Waldmeister, Iriswurzel, Schafgarbe. Okay, dann habe ich jetzt zwei da drin schon mal, wo ich sagen würde, okay, muss ich mal meinen kulinarischen Hintergrund mal wieder ein bisschen erweitern. Und Waldmeister habe ich auch schon ewig nicht mehr gegessen. Also Waldmeister Brause und Limonade ausgeklammert. Ich gehe mal davon aus, Wacholder haben sie auch noch mit drin, sonst würden sie sich nicht Gin nennen können. Und Flasche kostet knapp unter 30 Euro. Ist jetzt für eine neue Brennerei nicht so verkehrt. Also im Gin-Bereich, im Premium-Gin-Bereich ist es doch üblich sowas. Schauen wir mal, was er kann. Oh, das ist wieder so ein richtig grasiger, so ein richtiger Kräuterwiese-Gin. Er hat schon gut Wacholder drin. Also so ein Crossover zwischen klassischem Wacholder-Gin und einer dieser richtig Kräuterwiese-Wiesengeschichten. So ein bisschen süß ist er auch. Ich weiß nicht, ob das vom Waldmeister kommt oder vom Holunder oder von der Himbeere. Habe ich Himbeere vorher überhaupt gesagt? Wilde Himbeere. Ist auch noch mit drin. Oh ja, also schöne Geschichte. Ein richtig schöner Wiesen-Gin, würde ich mal sagen. Und gut destilliert haben sie auch noch. Also der ist schön weich und cremig. Wenig frisch sogar. Er hat so ein bisschen einen Touch von Zitrus, wie man es manchmal kennt von den Gins. Viel Wacholder ist definitiv dabei. Und auch schon die Gräser und die Blumen und Blüten und Früchte, die Himbeere. Wenig. Also schon eher so ein klassischer Wacholder. Mit ein bisschen Crossover in den grasigen Gin. Aber mir ist die Mischung immer ein bisschen Gin-lastig. Ich bin eher der Gin-Fan und nicht so der Tonic-Fan. Ich finde Tonic schon ganz nett, weil es das Ganze einfach ein bisschen frischiger, ein bisschen spritziger macht. Aber so tonnenweise von diesem Tonic da rein zu machen, ist mir einfach manchmal ein bisschen zu süß. Also hin und wieder bin ich auch so ein Süßer, aber ich mache immer gern ein bisschen weniger rein. Es ist so ein Gewohnheitssache bei mir. Ich rieche an allem, was ich trinke. Und neulich in der Mittagspause habe ich noch Cola gerochen. Ein bisschen weniger grasig als er pur ist, natürlich, weil der Tonic so ein bisschen da überdeckt, aber er hat schon wirklich so einen schönen kräuterigen Touch dazu. Also mit richtig schön viel Kräutern, Gräsern, blumig, so ein Stückchen, natürlich ein gutes Stückchen süßer. Aber man merkt, es kommt vom Tonic und ganze Menge Wacholder. Also auch hier im Gin Tonic merkt man ein schöner Crossover zwischen einem klassischen Wacholder-Gin und so diesem kräutergrasigen Thema. Ist nicht jedermanns Sache, manche mögen es eher gern lieber fruchtiger. Ich bin auch so tendenziell so ein bisschen der Freund der Fruchtigen, aber so ein grasiger ist auch ganz lecker. Muss ich sagen, wäre mir ein bisschen zu stark, wenn ich jetzt da den ganzen Abend immer die ganze Zeit nur Kräuter im Glas habe. Aber definitiv einen so am Feierabend, den kann man gern machen.
und auch schön sehr rund. Also hier im Gin Tonic spürt man dann nicht mehr den Hauch eines Alkohols. Also ein bisschen zu herb, also man kennt es, ein bisschen zu herb von den Limonaden. Man kennt es vielleicht von den Craft, diesen neuen Craft Limonaden, da ist ja alles erlaubt im Craft Limonaden Bereich. Also wenn du da eine Limonade probierst, da kann ja alles am Geschmack drin sein. Könnte man dann vielleicht ein bisschen verwechseln, wenn man sagt, okay, man hat hier eine richtig herbe Limonade. Ja, klasse Geschichte. Wem es gefallen hat und wem den Glendalough auch schon mal der Whisky gefallen hat oder wer einfach mal reinschnuppern will in einen irischen Gin mit wilden Kräutern, vor allem auf den Kräutern und den Wacholder, der schaut sich einfach mal bei uns bei whisky.de im Shop den Glendalough Wild Botanical Gin an. Vielen Dank fürs Zusehen und bis zum nächsten Mal.